Sächsisch ist eine gewisse Lebensphilosophie. Mütschekiebchen. Das ist hier ganz tief drin. Rosenblätter in der Badewanne. Sächsisch ist die schönste Sprache der Welt. Hallo Freunde der gepflegten Abendunterhaltung. Mein Name ist Max und ich lese euch heute sächsische Worte vor. Los geht's. Gusche. Gusche. Also was das jetzt bedeutet, ist ganz, ganz klar. Die Gusche ist die Fresse. Wenn man es natürlich jetzt nett ausdrücken würde, dann wäre es der Mund. Du sagst ganz oft, halt doch mal die Gusche. Rico, halt die Gusche jetzt. Das heißt friemeln. In Sachsen friemelt man sehr oft. Warum friemeln wir? Wir friemeln, wenn wir was Kleines, was ganz Feines versuchen, irgendwo rauszuholen oder irgendwo nein zu drücken. Wir versuchen da irgendwas zu machen, dann friemeln wir. Rumfummeln, könnte man auch sagen. Wir fummeln an irgendwas rum. Eins der schönsten Worte der sächsischen Sprache, meine Freunde, ist das hier. Ein flotten Otto. Wie soll ich denn das erklären? Wenn du zum Inter gehst und zu scharf isst, wenn du zum Vietnamesen gehst und zu scharf isst, wenn du zum Mexikaner gehst und zu scharf isst, generell, wenn du zu scharf isst. Was sagt der Kameramann? Flitzekacke oder Sprühstuhl. Mach deine Ohren auf. Ohren. Die Ohren sind deine Augen. Und Doppel-O. Und das O, das ist tricky. Das ist sehr tricky. Ohren. Der Mund muss, risch. Ich mach's mal im Profil. Dein Mund muss bei dem Wort, wenn du sagst, so, der muss übertrieben nach vorne gehen. Ich mach hier keine Späße. Ich meine das ernst. Du musst dort richtig aus dir rausgehen, wenn du das Wort Ohren sagen willst. Ich mach's jetzt kurz vor. Ohren. Mache die Ohren auf. Übrigens ist ein Synonym für das Wort Ohren, ist das Wort Klubscher. Das nächste Wort in unserer Reihe der schönsten sächsischen Worte. Der Experte. Experte. Der weiß alles. Gibt nichts, was der nicht weiß. Aber Vorsicht. Ein Experte kann auch ironisch gemeint sein. Wenn ein Sachse zu dir sagt, du bist aber ein Experte, dann muss das nicht unbedingt heißen, dass du auch ein Experte bist. Es kann doch einfach sein, dass du ein Vollidiot bist. Oder dass der zu dir sagt, du bist ein Vollidiot und du bist ein Klugscheißer. Ein anderes Wort, was wir unbedingt benutzen in Sachsen, ist das hier. Verhornebibeln. Ein Beispielsatz gefällig? Sehr gerne. Hör mal auf, mich zu verhornebibeln. Oder für meinen hannoveranischen Kollegen, Freund hinter der Kamera. Hör mal auf, mich zu verarschen. Verhornebibeln. Kurze Aussprachhilfe. Verhornebibeln. Und ein anderes Wort aus derselben Wortfamilie, würde ich schon fast behaupten. Verblembern. Das Wort verblembern wiederum heißt vergessen. Dein Schlüssel vergisst du nicht in Sachsen. Du verblemperst deinen Schlüssel in Sachsen. Ohrschwertblete. Das Wort hier. Ohrschwertblete. Quasi ein ganzer Satz in einem Wort. Das sind, wir Sachsen sind Talente. Wir können einen ganzen Satz in E-Wort packen. Anderes sächsisches Wort, Schrutz. Schrutz heißt nichts anderes als Scheiße. Scheiße ist Mist, Müll, Srotz. Rotz, Synonym für Schrutz, Rotz. Wenn du bis hierhin geschaut hast, dann bist du schon so weit, dass du wirklich die Essenz des Sächsischen gehört hast. Aber jetzt kommt halt der Teil, wo alle sagen, boah, Sportsfreund, du. Ah ja, hier. Ein anderes großartiges Wort. Großartig für die sächsische Sprache, ein richtig großartiges Wort, was du immer benutzen kannst, ist Antatschern. Wenn einer immer so hier alles anfassen muss, anfassen tut, immer alles hier und überall sind Datscher drauf, Spuren, Datscher. Du hast so richtige Fettfinger, so richtige dreckige Finger und du packst irgendwo drauf, dann ist da ein Datscher. Und was hast du gemacht? Du hast es angedatschert. Warum hast du es angedatschert? Hör auf, die Dinge immer anzudatschern. Dieses Wort hier heißt Mütschekiebchen. Der Mund, der muss richtig nach vorne gehen. Der muss nach vorne schnellen. Mütschekiebchen. Ein Mütschekiebchen ist ein Marienkäfer. Was ich in Sachsen gelernt habe, ist, sächsisch ist auch eine gewisse Lebensphilosophie. Das bleibt. Das ist hier ganz tief drin. Ganz tief. Hier vor mir liegen jetzt die allerwichtigsten Worte der sächsischen Sprache. Es gibt nichts, was wichtiger wäre als diese zwei Worte. Das erste Wort, es ist ein sehr romantisches Wort, es ist sehr besonders. Es hört sich pervers an, es ist nicht pervers, es ist schön, es ist was Romantisches. Das Wort, was ich meine, heißt Muschi-Bubu. Es gibt eine Muschi-Bubu-Beleuchtung. Das ist nicht gelogen. Wovon reden wir eigentlich bei der Muschi-Bubu-Stimmung? Stell dir vor, schummriges Licht. Kerzen an, Rollläden runter, Badewanne mit Schaum und warmem Wasser. Hast du alles eingelassen? Rosenblätter in der Badewanne. Du und dein Schatz im Wasser. Totale Muschi-Bubu-Stimmung. So, und das letzte Wort. Ich glaube, das Wort des Jahrtausends. Es gibt nichts Wichtigeres in Sachsen als das. Euer. Euer bedeutet nichts anderes als doch, aber es ist so viel mehr. Es bedeutet doch, aber was es aussagt ist, ich bin auf deiner Seite. Euer. Euer. Du hast recht. Es kann alles bedeuten. Du musst die Augen groß machen, sagst du. Euer. Mit so... Wirklich jetzt? Wirklich? Ist das dein Ernst? Euer? Das Geile ist halt, du kannst ihn fragen, euer, und der kann antworten mit
Oh ja, total geil. Warum solltest du jetzt Sächsisch lernen? Warum solltest du dieses Video teilen mit der ganzen Welt? Super schnell erklärt. Der Grund ist, A, Sächsisch ist romantisch. Sächsisch ist eine wunderschöne Sprache. Sächsisch, mit Sächsisch kriegst du jeden rum. Mit Sächsisch kriegst du jeden Job. Mit Sächsisch bist du überall gut gelitten. Überall, auf der ganzen Welt. Kannst du nach New York gehen, kannst du nach Tokio gehen. Die werden dich lieben. Die werden dich lieben. Mit Sächsisch, sag ich dir, machst du nichts verkehrt. Spar dir Englisch, spar dir Russisch, spar dir Chinesisch, diesen ganzen, das ist alles Schrott, das ist alles Schrutz. Alles Schutz. Hast du nur Hudelei. Was du brauchst, was du wirklich brauchst, ist Sächsisch. Sächsisch ist die schönste Sprache der Welt. Der absoluten